Einführung. Das Leben in der materiellen Welt wurde geschaffen, um die Menschheit zu prüfen. Kapitel 67 Al-Mulk, Vers 2. Er, der den Tod und das Leben erschaffen hat, um euch zu prüfen, wer von euch der Beste ist. Aus diesem Grund wurde die materielle Welt mit vielen Beschäftigungen und Ablenkungen erschaffen, die einen daran hindern, sich Allah, dem Erhabenen, gehorsam zu unterwerfen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Diese Ablenkungen können auf 4 Haupthindernisse reduziert werden, die in diesem kurzen Buch kurz erörtert werden. Indem ein Muslim diese großen Hindernisse vermeidet und überwindet, wird er einen edlen Charakter erlangen. Gemäß dem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2003 hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hingewiesen, dass das Schwerste auf der Waage des jüngsten Gerichts ein edler Charakter sein wird. Dies ist eine der Eigenschaften des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die Allah, der Erhabene, in Kapitel 68 Al-Kalam, Vers 4 des heiligen Koran lobt. Und tatsächlich besitzen sie eine große moralische Persönlichkeit. Daher ist es die Pflicht aller Muslime, sich die Lehren des heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, anzueignen und danach zu handeln, um einen edlen Charakter zu erlangen. Unwissenheit. Die erste Ablenkung, die einen davon abhält, sich dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu unterwerfen, ist Unwissenheit. Man könnte argumentieren, dass sie der Ursprung jeder Sünde ist, da derjenige, der die Folgen der Sünden wirklich kennt, sie niemals begehen würde. Dies bezieht sich auf wahres, nützliches Wissen, das Wissen, nach dem gehandelt wird. In Wirklichkeit ist alles Wissen, nach dem nicht gehandelt wird, kein nützliches Wissen. Das Beispiel eines Menschen, der sich so verhält, wird im heiligen Koran als Esel beschrieben, der Bücher des Wissens trägt, die ihm nichts nützen. Kapitel 62 Al-Jumu'ah, Vers 5. Und ist dann nicht übernommen, handelte nicht auf der Grundlage von Wissen, ist wie ein Esel, der Bänder an Büchern trägt. Eine Person, die nach ihrem Wissen handelt, macht selten einen Ausrutscher und begeht absichtlich Sünden. Tatsächlich ist dies nur auf einen Moment der Unwissenheit zurückzuführen, in dem eine Person vergisst, nach ihrem Wissen zu handeln, was dazu führt, dass sie sündigt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat einmal in einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2322 zu finden ist, die Schwere der Unwissenheit hervorgehoben. Er erklärte, dass alles in der materiellen Welt verflucht sei, außer der Erinnerung an Allah, den Erhabenen, was auch immer mit dieser Erinnerung verbunden ist, der Gelehrte und der Schüler des Wissens. Das bedeutet, dass alle Segnungen der materiellen Welt für den Unwissenden zu einem Fluch werden, da er sie missbraucht und dadurch Sünden begeht. Tatsächlich kann Unwissenheit als der schlimmste Feind eines Menschen angesehen werden, da sie ihn daran hindert, sich vor Schaden zu schützen und Vorteile zu erlangen, was alles nur durch Handeln auf der Grundlage von Wissen erreicht werden kann. Der Unwissende begeht Sünden, ohne sich dessen bewusst zu sein. Wie kann man eine Sünde vermeiden, wenn man nicht weiß, was als Sünde gilt? Unwissenheit führt dazu, dass man seine Pflichten vernachlässigt. Wie kann man seine Pflichten erfüllen, wenn man sich seiner Pflichten nicht bewusst ist? Es ist daher die Pflicht aller Muslime, genügend Wissen zu erlangen, um alle ihre Pflichten zu erfüllen und Sünden zu vermeiden. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan ibn Majah Nummer 224 zu finden ist. Schwäche im Glauben. Das nächste große Hindernis für den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ist die Glaubensschwäche. Sie ist eine tadelnswerte Eigenschaft, die zu weiteren negativen Eigenschaften führt, wie b. dem Versäumnis nach seinem Wissen zu handeln, Angst vor anderen zu haben, den Gehorsam anderer über den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu stellen, auf Vergebung zu hoffen, ohne danach zu streben, und anderen unerwünschten Eigenschaften. Die größte Plage der Glaubensschwäche ist, dass sie einem erlaubt, Sünden zu begehen, wie b. die Vernachlässigung der Pflichten. Die Grundursache der Glaubensschwäche ist Unwissenheit über den Islam. Man sollte danach streben, Wissen zu erlangen, um seinen Glauben zu stärken. Mit der Zeit wird man schließlich eine Glaubensgewissheit erlangen,
die so stark ist, dass sie einen Menschen durch alle Prüfungen und Versuchungen hindurch schützt und sicherstellt, dass er seine religiösen und weltlichen Pflichten erfüllt. Dieses Wissen erlangt man, wenn man die Lehren des heiligen Koran und die Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, studiert. Insbesondere jene Lehren, die die Versprechen der Belohnung für diejenigen behandeln, die gehorsam sind, und die Bestrafung für diejenigen, die Allah, dem Erhabenen, ungehorsam sind. Dies erzeugt im Herzen eines Muslims Angst vor Bestrafung und Hoffnung auf Belohnung, was wie ein sogenannter Schubmechanismus in Richtung Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, wirkt. Man kann seinen Glauben stärken, indem man über die Schöpfungen im Himmel und auf der Erde nachdenkt. Wenn man es richtig macht, zeigt dies deutlich die Einheit Allahs, des Erhabenen, und seine unendliche Macht. Kapitel 41 Fussilat, Vers 53. Wir werden ihnen unsere Zeichen an den Horizonten und in ihnen selbst zeigen, bis ihnen klar wird, dass es die Wahrheit ist. Wenn ein Muslim beispielsweise über die Nacht und den Tag nachdenkt und darüber, wie perfekt sie und die anderen Dinge, die mit ihnen verbunden sind, aufeinander abgestimmt sind, wird er wirklich glauben, dass dies kein Zufall ist, sondern dass es eine Kraft gibt, die dafür sorgt, dass alles wie am Schnürchen läuft. Dies ist die unendliche Macht Allahs, des Erhabenen. Wenn man außerdem über die perfekte Zeiteinteilung von Nacht und Tag nachdenkt, wird man erkennen, dass dies eindeutig darauf hinweist, dass es nur einen Gott gibt, nämlich Allah, den Erhabenen. Wenn es mehr als einen Gott gäbe, würde jeder Gott wollen, dass die Nacht und der Tag nach seinem eigenen Wunsch verlaufen. Dies würde zu völligem Chaos führen, da ein Gott vielleicht möchte, dass die Sonne aufgeht, während der andere Gott möchte, dass die Nacht weitergeht. Das perfekte, ununterbrochene System im Universum beweist, dass es nur einen Gott gibt, nämlich Allah, den Erhabenen. Kapitel 21 Al-Anbiya, Vers 22. Gäbe es in ihnen also in den Himmeln und auf der Erde Götter außer Allah, wären sie beide zugrunde gegangen. Eine weitere Möglichkeit, den Glauben zu stärken, besteht darin, rechtschaffene Taten zu vollbringen und sich von allen Sünden fernzuhalten. Da der Glaube eine Überzeugung ist, die durch Taten unterstützt wird, wird er schwächer, wenn Sünden begangen werden, und stärker, wenn gute Taten vollbracht werden. So warnte beispielsweise der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einmal in einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 5662, dass ein Muslim kein Gläubiger ist, wenn er Alkohol trinkt. Falsche Hoffnung. Das nächste große Hindernis für den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ist die falsche Hoffnung auf ein langes Leben. Dies ist eine äußerst tadelnswerte Eigenschaft, da sie der Hauptgrund dafür ist, dass ein Muslim dem Anhäufen von materiellem Besitz den Vorzug vor der Vorbereitung auf das Jenseits gibt. Man muss nur seinen durchschnittlichen 24-Stunden-Tag betrachten und beobachten, wie viel Zeit er der materiellen Welt und wie viel Zeit er dem Jenseits widmet, um diese Wahrheit zu erkennen. Tatsächlich ist die falsche Hoffnung auf ein langes Leben eine der stärksten Waffen, die der Teufel einsetzt, um Menschen in die Irre zu führen. Wenn eine Person glaubt, sie werde lange leben, verzögert sie die Vorbereitung auf das Jenseits, weil sie fälschlicherweise glaubt, sie könne sich in naher Zukunft darauf vorbereiten. In den meisten Fällen kommt diese nahe Zukunft nie und eine Person stirbt, ohne sich ausreichend auf das Jenseits vorbereitet zu haben. Darüber hinaus führt die falsche Hoffnung auf ein langes Leben dazu, dass man aufrichtige Reue und eine Veränderung des eigenen Charakters zum Besseren hinauszögert, da man glaubt, dass man noch viel Zeit dafür hat. Es ermutigt einen Menschen, Dinge dieser materiellen Welt wie Reichtum anzuhäufen, da es ihn davon überzeugt, dass er diese Dinge während seines langen Lebens auf der Erde brauchen wird. Der Teufel macht den Menschen Angst, indem er sie glauben lässt, sie müssten Reichtum für ihr Alter anhäufen, da sie möglicherweise niemanden finden, der sie unterstützt, wenn sie körperlich schwächer werden und daher nicht mehr für sich selbst arbeiten können. Sie vergessen, dass Allah, der Erhabene, genauso für sie sorgte, wie er für ihre Versorgung sorgte, als sie jünger waren, und dass er auch im Alter für sie sorgen wird. Tatsächlich wurde die Versorgung der Schöpfung über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde zugeteilt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6748 zu finden ist. Es ist seltsam, wie jemand 40 Jahre seiner Lebensersparnisse für seinen Ruhestand aufwendet,
der sehr selten länger als 20 Jahre reicht, aber es versäumt, sich in gleicher Weise auf das ewige Jenseits vorzubereiten. Der Islam lehrt Muslime nicht, nichts für die Welt vorzubereiten. Es ist nicht schlimm, für die nahe Zukunft zu sparen, solange man dem Jenseits Priorität einräumt. Obwohl die Menschen zugeben, dass sie jederzeit sterben können, verhalten sich manche so, als würden sie ewig in dieser Welt leben. Sogar so weit, dass sie, wenn ihnen ewiges Leben auf Erden versprochen würde, aufgrund der Beschränkungen von Tag und Nacht nicht mehr danach streben könnten, mehr von der materiellen Welt anzuhäufen. Wie viele Menschen sind früher gestorben als erwartet? Und wie viele haben daraus eine Lehre gezogen und ihr Verhalten geändert? In Wirklichkeit ist einer der größten Schmerzen, die ein Mensch zum Zeitpunkt des Todes oder in jedem anderen Stadium des Jenseits empfinden wird, das Bedauern darüber, dass er seine Vorbereitung auf das Jenseits hinausgezögert hat. Kapitel 63 Al-Munafiqun Verse 10-11. Und gebt auf Allahs Weg von dem aus, womit wir euch versorgt haben, bevor einer von euch dem Tod nahe kommt und sagt: Mein Herr, wenn du mir doch eine kurze Frist Aufschub gewährtest, dann würde ich Almosen geben und zu den Rechtschaffenen gehören. Doch Allah wird keiner Seele Aufschub gewähren, wenn ihre Zeit gekommen ist. Und Allah weiß, was ihr tut. Eine Person würde als nah abgestempelt werden, wenn sie mehr Zeit und Geld für ein Haus aufwenden würde, in dem sie nur kurze Zeit leben wird, als für ein Haus, in dem sie sehr lange leben möchte. Dies ist ein Beispiel dafür, wie man der irdischen Welt den Vorzug vor dem ewigen Jenseits gibt. Muslime sollten sowohl für die Welt als auch für das Jenseits arbeiten, aber wissen, dass der Tod einen Menschen nicht zu einem Zeitpunkt, in einer Situation oder in einem Alter ereilt, das ihm bekannt ist, sondern mit Sicherheit. Deshalb sollte die Vorbereitung auf den Tod und seine Folgen Vorrang vor der Vorbereitung auf eine Zukunft in dieser Welt haben, deren Eintritt ungewiss ist. Unrechtmäßige Einnahmen. Das letzte große Hindernis für den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ist das Erlangen und Verwenden von unrechtmäßigem Reichtum. Dies ist eine schwere Sünde und muss um jeden Preis vermieden werden. Aus dem heiligen Koran und den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geht klar hervor, dass Allah, der Erhabene, keine rechtschaffene Tat akzeptiert, die auf Unrecht beruht. Wer beispielsweise unrechtmäßig Reichtum erwirbt und ihn dann für die heilige Pilgerfahrt verwendet, wird feststellen, dass er seine Zeit verschwendet hat und abgesehen von Sünden nichts gewonnen hat. Diese Einstellung widerspricht völlig der Furcht vor Allah, dem Erhabenen. Er akzeptiert nur Dinge von denen, die ihn fürchten. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 27. Wahrlich, Allah nimmt nur von den Rechtschaffenen an, die ihn fürchten. Ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1410 warnt, dass Allah, der Erhabene, nur rechtmäßigen Reichtum akzeptiert, der ausgegeben wird, um ihm zu gefallen. Tatsächlich warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 2346 deutlich, dass sogar das Flehen desjenigen, der unrechtmäßigen Reichtum verdient und ausgibt, von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt wird. In Wirklichkeit braucht ein Mensch nur wenig, um in dieser Welt zu überleben. Aus den rechtschaffenen Vorgängern geht klar hervor, dass es möglich ist, sich vollständig von unrechtmäßigem oder zweifelhaftem Reichtum fernzuhalten, indem man ein gemäßigtes Leben führt, das weit von Extravaganz entfernt ist. Es ist offensichtlich, dass man nur aufgrund unnötiger Wünsche und Begierden zu unrechtmäßigem Reichtum neigt. Abschließend ist es für Muslime wichtig, die 4 größten Hindernisse auf dem Weg zum Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu vermeiden, die in diesem kurzen Buch erörtert wurden. Der erste Schritt besteht darin, korrektes islamisches Wissen aus einer zuverlässigen Quelle zu erhalten. Dann muss man danach streben, danach zu handeln, indem man seine Pflichten, die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und seine weltlichen Pflichten aufrichtig zum Wohlgefallen Allahs des Erhabenen erfüllt. Diese Haltung wird einen um die Hindernisse auf dem Weg zum Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, herumführen und einen sicher zu den Toren des Paradieses führen. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com